Erdbeermund von François Villon in der deutschen Fassung von Paul Zech Ich bin so wild nach deinem Erdbeermund. Ich schrie mir schon die Lungen wund nach deinem weißen Leib, du Weib, im Klee, da hat der Mai ein Bett gemacht, da blüht ein schöner Zeitvertreib mit deinem Leib die lange Nacht. Da will ich sein, im tiefen Tal. Dein Nachtgebet und auch dein Sterngemahl. Im tiefen Erdbeertal, im blonden Haar, da schlief ich manches Sommerjahr bei dir und schlief doch nie zu viel. Ich habe jetzt ein rotes Tier im Blut, das macht mir wieder frohen Mut. Komm her, ich weiß ein schönes Spiel im dunklen Tal, im Muschelgrund. Ich bin so wild nach deinem Erdbeermund. Die graue Welt macht keine Freude mehr. Ich gab den schönsten Sommer her und dir hat's auch kein Glück gebracht. Hast nur den roten Mund noch aufgespart, für mich so tief im Haar verwahrt. Ich such ihn schon die lange Nacht, im Wintertal, im Aschengrund. Ich bin so wild nach deinem Erdbeermund. Im Wintertal, im schwarzen Erdbeerkraut, da hat der Schnee sein Nest gebaut und fragt nicht, wo die Liebe sei. Und habe doch das rote Tier so tief erfahren, als ich bei dir schlief. Wäre nur der Winter erst vorbei und wieder grün der Wiesengrund. Ich bin so wild nach deinem Erdbeermund.